So, liebe Leute, Apokalypse Sound Channel, powered by Temple Priest. Ich bin der Patrick. Leider das Video, was ich hochladen wollte, war ein bisschen zu lang, hat YouTube gesagt. Jetzt habe ich meinen Kanal irgendwie angemeldet über Bestätigungs-SMS, aber das Video, ja, war zu lang. Naja, egal. So, schauen wir mal rein. Der jetzige Clankrieg schaut nicht gut aus. Also, wenn man sich anschaut, die haben bei uns jede Base auf 3 Sterne, außer mich mit 2 Sternen. Also die 29 zu 24. Wir haben noch mein Angriff und vom Leo 2 ernstzunehmende, aber auch, wenn der Leo jetzt dann da irgendwo einen Stern macht, haben wir 25 und auch würde ich die Nummer 1 auf 3 schaffen, hätten wir 28. Also der CW ist leider verloren. Ja, starker Gegner, kann passieren, muss man verlieren, Kopf hoch, weiter geht's, auf jeden Fall. Der letzte CK, der war deutlich besser, also da waren wir richtig gut unterwegs. Da können wir schauen, mein Team, also Killer Max, hat sich da unten ausgedrückt, Darkfighter, hat leider nicht angegriffen, ist weg. So, gehen wir zu den 3 Sterne Angriffe, Splinter, Wiederholung 2. So, was haben wir da? Ein Gobi B Angriff. So, der Seiten der Außengebäude. Das ist immer gut, das kann dann eine scheißen, wenn das passiert zum Schluss. So, er kommt jetzt dann unten mit den Golem. Hinten schöne Magier, zack, zack, zack. So, Mauerbrecher machen auf. Drache Lung kommt aus der Klammburg. So, er giftet. Dauert ein bisschen, bis der Drache weg ist. Aber jetzt dann, zack, Ballondrache weg. So, dann Wut nach und alles rennt schön in die Mitte. Also ideal, dann kann er alles schön gut hochheilen. So wie man sieht, der überrollt die Base, also das ist ein Wahnsinn überhaupt mit den Valkyren. Da geht's so ab, so bam bam, da. Die Golem rennen auch wieder da schön her. Jetzt gehen die Truppen, ziehen halt nach außen, aber im Endeffekt gar nicht so blöd. Die Valkyren kommen von unten, da geht der König weiter, hinter ihm so. Da die Magier, bam, König gezündet, König geht rein, Hogiton weg. Letzte ernstzunehmende Sache ist, gut, der 3er Tesla nicht, aber die 10er Kanone. So, check, Riesenbombe noch. Aus. Schöne 3 Sterne vom Splinter, optimal. Na gut, schauen wir gleich mal weiter. Wir hatten noch einen 3 Sterne Angriff. Splinter, der Leo, Wiederholung Nummer 2. Gut, der Leo probiert es da auch mit Go-Vibe, 18 Magier dabei. So. Und wieder Drache und der Ballon aus der Klammburg. Natürlich für den Golem sehr schlecht, das splittet sich gleich einmal. Jetzt ist weg, aufgegangen ist noch nichts. Ja, jetzt macht er da die Hitten auf, da geht's weiter. Zack. So. Schaut am Anfang nicht so gut aus, weil die ganzen Trupps rund um Atom unterwegs sind. Da auf der Seite geht die Party ab, da sind die Magier, na gut, mit dem Golem ein bisschen geschützter. Königin und Magier gehen rein. 5er Bäcker von die Tesla. Wird schön hart rangenommen, dann noch einmal ein Heilzauber auf die Queen. Die letzten Gebäude. Kein Problem. Elixierlager. Und 100%. Feine Sache vom Leo. So. Jetzt waren wir beim Leo. Infamous. Entschuldigung, hat auch 3 Sterne. Auch mit Golem, Wizard, Bäcker, Gobi B. So, schauen wir. Wo fängt der liebe Infamous an? Schaut noch ein bisschen. Jetzt geht's los. Mit dem Erdbebenzauber auf die Hitten. So. Wieder Drachelon. Mauerbrecher gehen rein. Zack, zack. Wieder schön aufgebrochen. So. Valkyren ziehen da in die Mitte rein. Sehr schön. Rathaus ist schon einmal down. Jetzt geht's weiter da in die depperten Kasteln reinkommen. So. Match. 8er gegen 10er König. Bam, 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 bam. Tja, gezündet. Aus. Fertig. Da in der Mitte von der Seite die Hexen mit Bäcker.
Kanone fetzt auf Becker, Kanone fetzt mit Bogeturm auf den König, aber da hat er noch die Königin im Gepäck. So, jetzt kommen noch ein paar Skelette. Und letzten Gebäude. Er hat auf die Außengebäude nicht gleich am Anfang gemacht, aber egal. So, 100%. Passt, sehr schön. So, Infamous, boom. Wiederholung 2. Hat es auch geschafft. Gut, ein Rathaus unten, aber ist nicht immer selbstverständlich, dass man da 3 Sterne macht. So, Außengebäude kommen weg. Optimal, das macht er gut. So, Golem, zack. Flampo kommt raus, Doppelgift hat er mit. Er hat glaube ich drauf vergessen. Jo. Egal, jetzt kommen noch die Walküren, die Bäcker. Nein, die Walküren entschließen sich Ultimatum. Egal, Riesenbombe, zack. König ist in der Mitte beim Rathaus. Sehr fein. Königin auch, geht da rein, zack, zack, Jump gesetzt. König demoliert, Rathaus. Der Bäcker denkt für die Königin, schon oben wird gefreezed. So, Kanone weg. Ein paar Def-Einheiten haben wir da oben noch. Geht aber Gott sei Dank alles auf die Golem. Na schau, da ist mein 5er Golem dabei. Der Hundling hält etwas aus, das ist ein Wahnsinn. Na gut, so ein Magierturm gegen einen Golem ist gar nichts. Zieht den Golem fast gar nichts ab. So. Und Kanone fertig. Knappe Geschichte, bist du deppert. Sehr gut. Und wieder 3 Sterne. Schön. So. Infamous passt. Und boom, passt. So. Dream, 6 Sterne. Sehr feine Angelegenheit. Der hat das richtig, richtig gut gemacht. Hat da 12 Walküren. Sind das 12? 12 Walküren im Angebot, ein Golem. Springt da auf mit Queen Walk, kommt da, check, Queen Walk, bam. Queen rammt Prozente ein von der Seite, sehr gut. So, er tut da mit den Walküren clearen auf der Seite, ist auch eigentlich eine gute Idee. So, Golem denkt da oben schön. Schauen wir, wo fängt er an, da müssen wir den Überblick bewahren. Queen Walk da auf der Seite, so. Golem ist drin, Golem denkt, so, und jetzt dann kommen die Walküren. Zack. Aus der Klamburg kommt der Hund, der macht uns natürlich gar nichts, so gut wie gar nichts. Schaut sich an, wie die Walküren durchrasieren, das ist unglaublich. Er hat noch einen Speed und 2 Heil, passt den Heil, ja, nutzen es nicht wirklich, da auch Walküren auf der Seite, aber die Walküren sind schon stark, also schaut sich das an, bam, bam, und das Lager ist hin. So, es steht noch ziemlich viel eigentlich. Die Walküren trennen sich, da gehen ein paar runter, da gehen ein paar rauf. Hält aber eine, zack, zack, so. Von oben kommt er mit der nächsten Fuhr. König und Walküren. Ja, da geht schon was. Der Dream, der weiß schon, was er macht. Also sehr gut durchgeplanter Angriff. Doppelriesenbombe. Na gut, schaut der gegnerische King. Weg ist er. So, Spitze aber eine, zack, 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 zack. Königin wird im Akkord geheilt. Na, jetzt wird natürlich gefährlich, weil es auf den Lavahund geht. Und wenn der platzt, so wie. Boah, was ist da los? Jetzt an. Die scheiß Welpen sind natürlich sehr gefährlich, weil wenn so viele von ihnen da sind, die machen schon um einiges mehr Schaden. Es ist halt immer so, die Masse macht's aus. So. Na gut. Letzten Gebäude, Queen noch dabei. Holt sich da die Prozente, das können wir uns ein bisschen vorspülen. Zack, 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 zack. Geht die Queen da rein, bam, und das ist letzter Treffer, boom, aus. 3 Sterne, sehr schön. So, dann kommt der letzte Angriff. Das war meiner auf die Nummer 1. Also der ist, das hätte man nie gedacht, dass das passiert. So,
mit einem Jump-Fail genauso. Da kommen meine 3 Golem, setze jetzt die Mauerbrecher, zack. Und in dem Moment mache ich den Jump, also unnötig, aber war egal. Jetzt kommen noch die ganzen Valkyren rein. Schaut euch das an, wie es da abgeht in der Mitte. Bam, bam, bam. Also die Valkyren, wenn die keine Mauern haben zwischendurch, die sind mächtig. Schau, war Wahnsinn, die fahren da durch. So bei der Base war natürlich gedacht, dass die Leute von unten, also dass die Spieler von unten reinfahren, aber das habe ich nicht gemacht. Ich habe eigentlich geschaut, dass ich von der Seite reinkomme und wie es ausschaut, war es auch eine gute Entscheidung. Jetzt arbeiten sie sich da oben vor, da unten sind die Barbaren. Der Hund geht auf die Golems, zack, jetzt sind es natürlich die depperten Mauern, aber schau, die Valkyren hängen, hauen da ein paar Mal drauf und jetzt wollen sie aber rennen. So, zack, rennen sie wieder auf. Der Golem denkt, optimal. Jetzt geht's da rein, letzten 2 Gebäude, zack, fertig. Ja, schöner arger Angriff, nicht schlecht. Na gut, da haben wir 27:24 gewonnen, haben eigentlich bis auf den Darkfighter alle die Angriffe genutzt, muss ich sagen, sehr starker CW. Ja gut, ich wollte euch das präsentieren. Ich hoffe, das Video, ich hatte jetzt dann keine Probleme beim Upload. Und sonst sehen wir uns beim nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen, lasst einen Daumen da, vielleicht ein Abo, Daumen hoch da und bis bald. Ciao, pfiat euch, macht es gut.